Draußen ist es wunderschön und ich bin hier mit dir. Bäume und die Wiesen blühen, wir beide gehen spazieren. Schau nur, was der Frühling macht, die Erde jubiliert. Weil die ganze Welt erwacht, doch ich bin irritiert. Denn du scheinst hier nur weg zu wollen. Schau, unsere Haut ist schon ganz gelb von den Birkenpollen. Ich denk, ich munter dich auf und werf dich ins hohe Gras. Du schnappst nach Luft, ach komm, ich frag mal, was du hast. Und du sagst, verdammt, Mann, das ist die scheiß Haselnuss, die mir den Tag versaut. Ich hasse den Frühling, ich hasse jedes blühende Kraut. Wegen Birke und Buche schnupf ich die Nase, bis ich blute. Ambrosia ist ne Bitch, weil ich wegen ihr erstick. Nur die Ulmenpollen sind nicht so schlimm für mich, doch die blühen dieses Jahr nicht. Ich kaufe dir ein Eis und du weinst. Wir fahren im Cabrio, deine Augen tränen rot. Ich lieb dich trotz der Pollen und dein Gesicht wird immer röter. Du bist komplett angeschwollen, ey, du siehst aus wie Harald Glöckler. Mein grandioser Witz macht mit dir leider nix. Ich denk, ich munter dich auf und kauf dir nen Blumenstrauß. Schau, Schatz, der ist mit Margeriten, denn die liebst du doch, hey. Statt dich zu freuen, greifst du panisch zum Notfallspray und du schreist. Ich hab dir tausendmal gesagt, ich hab ne Schnittblumenallergie, weil Gott meint, es reicht nicht aus, dass ich an Pollen krepier. Nächsten Monat blüht die Buche, dann bleib ich nur noch zu Haus. 10-mal am Tag duschen, anders halte ich das nicht aus. Ich wünsche mir nen Frühling ohne Erle. Ich hätte gern nen Sommer ohne Wegerich. Aber dich, dich hab ich trotzdem gerne. Nur die Pollen hasse ich. So Leute, ich wünsche euch schöne Frühlings- und Sommertage und wünsche euch ganz viel Spaß mit euren Nasensprays und Inhalatoren und ihr schafft das. Und wäre schön, wenn ihr jetzt ein Like da lasst, weil ich habe mich gerade hier nur für euch hier in so ein Feld mit 37.000 Zecken gestellt. Dankeschön. Tschüss. Schönen Sommer.